Wir feiern 100 Jahre MUBA mit dem Jubiläumsfestival vom 15. bis 24. April. Liebe MUBA, 100 Jahre! Ich lasse mich nicht rummen und gratuliere auf Baseldeutsch! Nicht wahr, ja? Happy Birthday to you! 100 Jahre! Unglaublich! Siehst immer noch toll aus! So, und am 23. April sehe ich euch auf der MUBA! Ich freue mich ganz, ganz toll! Auf Wiedersehen und einen schönen Tag! So, und jetzt weg mit dem Rohr! 100 Jahre MUBA! Ich gratuliere euch recht herzlich zu dem! Ich habe gehört, er mache ich an der Party, so mit Kuchen und so mit Luftschlangen und so bin ich natürlich voll dabei! Am 23. April, am Samstag Nachmittag darf ich an Büch spielen! Ich freue mich sehr! Ich würde mich freuen, wenn ich nicht der Einzige wäre! Hallo! Hier ist der Joel vom Unserbecher und ich grieße aus meinem kleinen bescheidenen Gärtchen quasi der Hinterhof von meinem Haus, wo ich mir mittlerweile schon kaufe und ich gratuliere den MUBA zu 100 Jahren! Das ist dreimal mehr, als ich überhaupt alt bin! Das finde ich eine grossartige Leistung und finde es darum umso toller, dass ich am 21. April darf an der MUBA auftreten und ein bisschen Comedy machen! Aber ich habe mich natürlich nicht lohnt! Ich habe gesagt, eine kleine Gage muss sein! Pro Jahr kriege ich einen ganzen Franken! Komm an die MUBA und vier mit! Alle Shows sind im Eintritt inbegriffen! Bis zum nächsten Mal!